Lemon Eyes, so frisch wie ihr Bandname klingt, so ist auch ihr Sound. Die Jungs motzen die Super-Songs aus den letzten Jahrzehnten so richtig auf und machen so die Lieder von damals zu den Hits von heute. Lemon Eyes, das sind Sänger Gino und Rapper J.Lo, beide 28, beide aus Nürnberg. Kennengelernt haben sich die Musiker beim Street Dance. Seit zwei Jahren arbeiten sie als Produzententeam und Sänger zusammen. Ende des vergangenen Jahres sangen sie den Ben E. King-Klassiker Stand By Me nach. Die Nummer wurde zum absoluten Club-Hit. Lemon Eyes coverten deshalb munter weiter und landeten damit einen Erfolg nach dem anderen. Die Songs von Lemon Eyes hat zwar fast alle schon gegeben, aber Gino und J.Lo drücken ihnen ihren eigenen Stempel auf. Machen sie einfach einen Tick cooler. Am Freitag erscheint endlich ihr erstes Album One. Eine Scheibe voller Hits mit guter Laune-Garantie, egal ob man das Original nun kennt oder nicht. Lemon Eyes Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die Songs von�도